Hallo und willkommen zu Jack's World. Hier wurde eine ganz neue Baustelle gerade eröffnet. Viel Spaß beim Zuschauen und hier in der Gegend wird auch Holz gefällt. Es gibt neue Maschinen, nämlich neue Bagger. Da ist den ersten hier arbeitet. Er ist vom John Deere und nimmt gerade einen Heuballen. Bei meinen Baumaschinen von Deere sagt man nur Deere. Und der Orangearm ist ein Hitachi.